Hallo zusammen und herzlich willkommen zu einem weiteren vorproduzierten Video. Es geht wieder um eine Offline-Challenge gegen Luca. Ist ja logisch bei der vorproduzierten Challenge. Und ich hoffe, euch hat die letzte gefallen. Ich habe natürlich logischerweise keine Ahnung, wie die Likes sind etc. in die Kommentare. Aber ich danke einfach schon mal so vorsorglich dafür. Und ich hoffe, du hast einen Daumen nach oben auch da für dieses Video und abonnierst meinen Channel, falls du es noch nicht getan hast. Ja, und was haben wir jetzt für eine Challenge? Ihr seht schon im Hintergrund, wir haben beide die gleiche Mannschaft. Und wieso haben wir das ganz einfach? Wir haben das Team einfach mal Torhüter zusammengesucht und dann haben wir Torhüter genommen, die kennt man gar nicht. Irgendwie 62, 71, keine, einfach willkürlich irgendwelche Torhüter genommen und dann in das Team genommen. Also wir spielen beide mit dem gleichen Team, mit der gleichen Formation. Alles nur Torhüter. Das ist sozusagen die Herausforderung, die Challenge. Und die Bestrafung machen wir da weiter wie bei den letzten. Es geht um die Shots. Die Shots, genau. Um Alkohol ist keine Lösung. Teil 2 sozusagen. Beim nächsten Mal habe ich ja verloren. Wie und was? Schau dann die letzte Folge an, Link in der Beschreibung. Und das war's, gehen wir ab in das Gameplay und hoffentlich gibt es diesmal ein paar Shots mehr. Also los geht's. Und jetzt wird's. Nein! Okay, Schiri. danke. Der pfeift einfach ein Foul. Schön gespielt. Da hauen die Ah, Torhüter wunderschön. Die Skills raus. Aber meine nicht. Oh, ganz schön gespielt und noch schöner die Parade. Oh, komm, zeig dein Pace, Walton. Oh, Komm schon, Gott, sind jawohl. sie langsam. Sehr schön, komm schon. Und jetzt zieh rein in die Mitte und schieß einfach mal. Ey, 11 Meter. Genau. Haben wir die Ecke, komm, bringen wir doch hoch rein. Weil wir haben ja als Torhüter sind alle groß. Komm, und Schuss! Wunderschön. Wunderschöner Schuss, ganz gefährlich. Oh, ja. Oh ja. Oh, ja. Meine Güte. Ihr Es merkt, der Shot. Der Shot von der letzten Challenge, der ist irgendwie aktiv. Und aktiv war auch das Abseits hier. Sehr schön gespielt. Wir müssen da flanken. Die Flanke kommt und nein. Oh, das wird jetzt gleich wieder gefährlich. Der Distanzschuss. Oh! Ganz schön, das Ach du Scheiße, was für ein Tor. Wunderschön gemacht. Unglaublich. Ich dachte, ich müsste in diesem Spiel keinen Shot bekommen und deswegen mein Glas leer. Ich muss es tatsächlich auffüllen. Schönes Teamtor. Ein Hammertor. So, und jetzt der Shot da. Komm, auffüllen. Ja. Fein. Ja, fein ist er. Fein ist dieser Rum. Also. Zum Wohle. Oh nein, jetzt wird es wieder gefährlich. Wir merken müssen, welcher von deinen Toren noch einen Schuss hatte. Ich glaube, das war der. Wunderschön. Und er gleich macht der zweite Shot. Nein, nochmals ein Schuss. Verdammt. Eigentlich, ja, ich bin nicht so der, der Alkohol trinkt. Das heißt, ich werde es ziemlich bald jetzt merken. Das heißt, es wird noch schwerer für mich, da irgendetwas hinzubekommen. Ja, so. Ja, also man sieht, es ist Ja, das ist okay. Ey, mir ist warm. Ey, das ist unglaublich. Ah, ja. Langsam fängt es an, auch mir so Spaß zu machen. Das war wirklich wieder der gleiche Torhüter. Oh nein, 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 nein! Oh, knapp. Ja, das hätte der dritte Shot sein können. So, aktuell habe ich Glück, dass ich wirklich erst zwei Shots kassiert habe und es geht endlich in die Halbzeit. Hey, unglaublich, bei mir geht gar nichts mehr. Bei Luca alles und er kann da perfekt. Nein, nein, nein. Nein! Nein! Oh. Wichtig, das war jetzt sehr wichtig. Ey, das ist unglaublich. Hey, der kommt von hinten. Oh, schön. Meine Güte. Ey, das sind die gleichen Spieler und meine machen da nichts. Oh, schön. Typisch Luca, man hat eine Chance und dann kommt das scheiß Foul hinten. Ja. Ich hab da keine Chance gesehen. Dafür kommt jetzt dann natürlich. Riesen Combo da. Kommt, Torhüter, komm, mach das Tor! Nein! Nein! Ach. Oh nein, kein. Meine Güte, was ist das? Die klären nicht richtig. Foul, Ref. Ah nein, schon wieder Freistoß. Oh, direkt gespielt der Hund, währenddem ich noch meine Augen verdeckt hatte. Oh, ich gar nicht, ich schaute nicht hin und er spielt ihn einfach direkt. Oh nein, das wird wieder gefährlich, aber da kommt mein Torhüter. Nein, shit. Oh. Hey, die können einfach gar nicht, da kommt man nicht an einem Spiel vorbei. Nein. Oh, du willst nur den Elfmeter, du Sack. Ja! Unglaublich. Herrlich, und in der 90. In der 90. Minute noch. Aber ein Hammer-Tor. Ich wollte keinen Elfmeter und dann. Hey, die skillen dadurch unglaublich. Für mich heißt es den dritten Shot und ja, bald den vierten, ja. Ich mache das einfach, ich fülle diesen einfach voll auf. Oder etwas höher. Und ich denke, den nehme ich dann einfach am Ende. Vielleicht können wir da doch noch ein Tor schießen. Komm! Nein, komm! Jawohl, komm, da durch, komm, komm, komm! Nein! Die sind so langsam. Und das war es. Ja, vier Shots dieses Mal. Unglaublich, hey. Mit den Torhütern mehr Tore erzielt als ja, mit den Spielen, wo wir die Gut, da beide Torhüter haben, kommst du auch leichter vorbei. Ja, aber bei mir hat es irgendwie nicht funktioniert. Die Bälle sind nicht dort gekommen wie bei Luca. Zwei Schüsse, zwei Tore, da sieht man Effizienz pur. Aber ja, jetzt gibt es noch den Abschlussshot. Luca ist natürlich ein Feigling und nimmt nicht seinen vorbereiteten Shot, oder nimmt er ihn doch? Aber noch ein bisschen auffüllen. Er füllt ihn auch auf, es ist doch was. Also das ist ein perfektes Ende. Auch Luca nimmt einen doppelten Shot mit mir zusammen hier auf meine Niederlage und auf seinen Sieg. Zum Wohle. Ah ja, zum Wohle da draußen. Und los. Oh. Oh. Ja, fein. Du gut, ist echt gut, dieser Rum, also wer den auch mal probieren möchte. Du musst natürlich über 18 Jahre alt sein, kann ich dir nur empfehlen. Product Placement, unfinanziert, Ron Zacapa Rum, echt Hammer. Kann ich nur empfehlen, wenn die natürlich solche Sachen auch munden. Ja, das war's mit der Folge. Wenn es dir auch gefallen hat, dann lass einen Daumen nach oben da, gebt Kommentare ab, was für Challenge ihr auch gerne wünscht. Na klar, die anderen beiden Videos habt ihr sicher auch schon Wünsche angebracht, die werden wir auch berücksichtigen. Genau. Ist ja doch schon selbsterklärend und mehr kann man nicht sagen. Also ganze Channel abonnieren, Likes da lassen etc. Das ganze Prozedere da, wie ihr es ja kennt. Genau, ja. Und ja, uns hat es Spaß gemacht. Na klar, uns macht es so mehr Spaß, echt Spaß, mehr Spaß als wie online FUT Draft oder so. Macht echt viel mehr Spaß, denke, das FUT Draft. Vielleicht lassen wir auch das komplett, ihr habt es ja gesehen, wir sind da nicht so erfolgreich. Wenn ihr das aber sehen möchtet, lasst mir das mit einem Kommentar natürlich wissen, auch wenn wir da nicht so erfolgreich sind. Oder eben möchtet ihr mehr solche Challenges sehen, wie das eben gerade. Aber jetzt komme ich wirklich zum Ende. Komm, mach wieder nicht meinen Punkt. Ein Wunder, dass Luca das noch nicht erwähnt hat. Aber ja, dann mache ich jetzt einen Punkt. Ich wünsche euch einen schönen Tag, einen schönen Abend und einen schönen Morgen. Ciao. Ciao.